Auf, Kinder, zum Tanze! Der Frühling bricht an. Es blühen zum Kranze die Pfeilchen heran. Die Vögel sind munter und singen ein Lied. Das Fröschlein quackt munter und fasst sich ans Glied. Quack! Wisst ihr Kinder, dass Pfeilchen nicht lange mehr blühen? Sie duften ein Weilchen, dann welken sie hin. Applaus